Orpheus von Ivan Goll Ich steig in jeden Vorortzug, in dem eine Frau mit Samthut sitzt und traum um die Augen wie du. In allen Opernhäusern such ich die Logen ab, für jeden Dampfer nach Thule hab ich Karten. Seit ich, Eurydike, dich verlor, weil ich mich einmal umsah, muss ich mich umsehen nach allen Frauen der Erde.